2020 ist ein schweres Jahr gewesen und auch Weihnachten wird das Jahr sehr speziell und anders werden. Trotz all diesen Umständen im Moment ist es extrem wichtig, dass man genau in so Situationen zusammenhebt. Ich habe darum ein paar Menschen von der Schweizer YouTube-Szene gefragt, ob sie eigentlich nicht bereit wären, alle zusammenzukommen auf eine andere Art, um euch da draußen schöne Weihnachten zu wünschen und euch eine Message zu geben. Ho, ho, ho aus der Bündner Berge. Kommt der Grisha Yeti und wünscht dir frohe Weihnachten und natürlich einen guten Rutsch ins neue Jahr. Salut miteinander, ich bin der Jan von der Messi TV und wünsche euch wunderschöne Weihnachten, frohe Festtage, hebt euch Sorge und was man sonst alles wünscht, bleibt gesund und so, gell? Gutes Neues. Ich bin der Flavio Stucki und ich wünsche euch von ganzem Herzen schöne Weihnachten und einen wunderschönen Rutsch ins neue Jahr von mir für euch. Salut zusammen, mein Name ist Loris und ich wünsche euch allen ganz, ganz frohe Weihnachten und eine Woche später einen guten Rutsch ins neue Jahr. Genießt die Zeit mit eurer Familie und mit euren Freunden, auch wenn es nur in einem kleinen Raum, in einem kleinen Kreis ist. Mit den aktuellen Umständen ist es natürlich nicht gerade so schön, aber das wissen wir mittlerweile alle und wir alle können trotzdem das Beste daraus rausholen und es ist nie zu spät, Danke zu sagen. Darum an dieser Stelle vielen, vielen Dank von mir an euch draußen, die tagtäglich unsere Videos verfolgen auf Social Media, egal was für ein Content ist, dass ihr immer mit dabei sind und danke auch an Greg, dass er die Weihnachtsbotschaften rausbringt. Es ist wirklich eine super Idee und ein guter Rutsch dann ins neue Jahr. Macht das Beste daraus. Ganz liebe Grüße. Euer Loris. Fröhliche Weihnachten. Aui, Joe der Gelbe, hier ist mal wieder der Freitag. Lersu! Ja Mann, der Lersu wünscht sich von Herzen, wirklich von Herzen, alles, alles Gute zur Weihnachten. Keine Ahnung, ob man das so hat. Auch dank, oder auch weg Corona, sagen wir es mal so, wünsche ich euch viel Spaß oder viel Vergnügen in diesem komischen Weihnachtsfest, das dieses Jahr wird stattfinden. Eben auf jeden Fall Sorge zu dir, zu deiner Familie, bleib gesund und das wünscht sich der Lars und meine Freundin lacht mich hier gerade aus, aber es ist mir scheißegal, weil das kommt von Herzen und ein guter Rutsch, bleibt nicht stecken, geht am Silvester einfach grad straight ins neue Jahr rein. Und ja, das wär's gewesen. Hilfe miteinander und aui. Hallo zusammen, ich bin Nati. Und ich bin Clara. Und auch wir wünschen euch natürlich ganz schöne Weihnachten, schöne Festtage und schöne Ferien. Und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Wir hoffen natürlich, dass 2021 ein bisschen besser wird als das letzte Jahr. Ein bisschen. Und ich würde sagen, wir sehen uns nächstes Jahr wieder. Tschüss! Hallo zusammen, mein Name ist Tamino und ich mache auf YouTube Videos zu Selbstexperimenten und Vlogs. Es hat jetzt eine längere Zeit nicht mehr gegeben, weil ich sehr im Stress bin. Es wird jetzt aber wieder neue Content geben, es ist einiges in Produktion und ich würde mich natürlich über jeden freuen, der kommt vorbeischauen. Ich wünsche auf jeden Fall allen wunderschöne Weihnachten. Ich hoffe, dass ihr auch im kleineren Kreis schön könnt feiern und ich wünsche euch dann auch allen ein schönes neues Jahr. Wir hoffen, glaube ich, alle, dass es das mal besser wird. Und ja, bleibt gesund, passt auf euch auf. Ciao. So, und jetzt noch von mir. Ich wünsche euch da draußen ganz fröhliche Weihnachten, auch trotz der Umstände, die im Moment gerade sind. Macht das Beste aus der Situation, genießt die Zeit mit euren Liebsten rundherum und versucht trotzdem, ein bisschen Weihnachten zu feiern. Ich möchte mich auch noch ganz herzlich bei allen Menschen bedanken, die in diesem Video mitgemacht haben. Es ist toll, dass wir das in so kurzer Zeit haben können aufstellen. Und ich finde es auch toll, dass ich als eher kleinerer YouTuber trotzdem gehört worden bin von euch und dass ihr trotzdem haben wollen mitmachen. Und ich möchte mich einfach ganz herzlich bedanken, dass ihr da bei dieser Aktion mitgemacht habt. So, und jetzt noch das letzte Mal fröhliche Weihnachten, genießt die Zeit und jetzt schon mal einen guten Rutsch in ein neues Jahr, wo hoffentlich besser wird werden als das, was wir jetzt haben. Ciao zusammen!